Hello. Where are you from? Germany. Germany. Wow. Ich komme aus Deutschland. Perfekt. Wie heißt du? Anna. Anna. Mein Name ist Anna. Mein Name. My name is Anna. Ich heiße Yasser. Perfekt. Kennen zu lernen. Wie bitte? Kennen zu lernen. Yes. Wie alt bist du? 29. 29. 29. I think German is a hard language. Ja. Ich bin 25 Jahre 25. alt. Ja. Danke schön. Thank you very much. Danke schön. Schön, dich kennenzulernen. Nice to meet you. Okay. Guten Tag. Thank you. Bye-bye. Tschüss. Ja.